und herzlich willkommen auf meinem Kanal. CVV hat mit dem Appalachian Drifter etwas sehr Interessantes auf den Markt gebracht, besonders auch für den deutschen Markt interessant, denn das ist hier ein Slipjoint-Folder. Hat eine schöne Formensprache, das Ganze wirkt irgendwie auch vertraut, darauf komme ich dann aber später zu sprechen. Dann lege ich gleich mal los und fange mit dem Griff an. Erstmal zum Aufbau. Wir haben hier stabil ausgeführte Stahlliner in einem Greywash Finish. Innen befinden sich keine Aussparung oder Ausfräsung, also zur Gewichtsersparnis. Ist auch nicht unbedingt nötig, das Messer wiegt 71 Gramm, also insofern geht das in Ordnung. Der Griffrücken ist hier fast komplett offen. Hinten befindet sich ein Backspacer aus Mikata und der beherbergt hier gleich ein kleines Lanyardloch. Ist so ähnlich gelöst wie beim Real Steel Stella. Finde ich optisch sehr aufgeräumt. An der Seite ist dann halt kein Loch, also gefällt mir gut. Auf den Stahllinern mit 8er Torx verschraubt befinden sich die Mikata-Griffschalen. Bis auf diese zwei kleinen Rillen ist hier eigentlich kein Akzent gesetzt worden. Ist optisch sauber gemacht, also mir gefällt das wirklich. Alles schön reduziert. Das Messer wird in vielen Farben angeboten. Braun hat mir halt gut gefallen. Ich habe wenige Messer mit braunem Mikata-Griff. Die Handlage ist angenehm. Die Grifflänge beträgt hier 98 mm. Das Griffvolumen liegt hier zwischen 61 und 64 mm. Die Griffbreite etwa bei 13 und hinten mit dem Clip sind es dann etwa 17 mm. Der Clip stört die Handlage nicht. Übrigens Clip, da gibt es dann Licht und Schatten. Es ist ein Deep Curry Clip, das ist schon mal gut mit einer guten Höhe. Also man bekommt ihn auch gut über die Hose drüber. Befestigt mit versenkten 6er Torx Schrauben. Das ist alles soweit wirklich schön. Auch hier ein Stonewashed Finish. Ja, leider ist die Trageposition nur Tip-Up rechts, also man kann den Clip nicht ummontieren. Finde ich ein bisschen schade. Aber für mich ist das bisher der einzige Kritikpunkt. Kommen wir zur Klinge. Das Herzstück, die Klinge, ebenfalls in einem Grey Stonewashed Finish. Der Klingenstand ist hier absolut mittig, also besser geht das nicht. Es gibt zum einen die Möglichkeit, die Klinge über diese Hohlkehle zu öffnen. Man kann das natürlich auch als Nagelrille bezeichnen. Viel mehr Spaß macht allerdings diese Flipper-Funktion. Die kann man mit dem Zeigefinger betätigen oder eben auch mit dem Daumen. Also sehr gut gemacht. Die Klinge schießt irrsinnig schnell aus dem Heft. Die läuft auf Keramikkugellagern und wie anfangs erwähnt ist das hier ein Slipjoint-Mechanismus. Der wird über einen Double Detent ermöglicht. Der Widerstand ist allerdings sehr gering, das muss man mögen. Ja, dann komme ich mal zu den harten Fakten. Klingenlänge 75 mm, effektiv sind das immer noch 74 mm. Klingenbreite schmale 2,5 mm und ab der Hälfte der Klinge ist hier eine sehr stark ausgeprägtes Wedge. Die Clip-Point-Klinge läuft extrem spitz zu, das sind vorne gerade mal noch 0,5 mm. Das ist hier ein sehr sauber ausgeführter Hohlschliff, 0,4 mm hinterer Schneidphase im hinteren Bereich und 0,3 mm im vorderen Bereich. Das ist ein genialer Slicer, ich kann es nicht anders sagen. Klingenstahl ist der CPM S35VN. Das ist ein pulvermetallurgischer Stahl, der bei diesem Messer auf 59 bis 60 HRC gehärtet wurde. Ich verlinke euch alles zum Stahl in der Videobeschreibung. Übrigens ist die Stahlangabe alles, was auf der Klinge zu finden ist. Wenn man das nicht weiß, fällt das kaum auf. Das ist wirklich winzig geschrieben. Hier ist lediglich auf der Achsschraube das Logo von CVV zu sehen. Sehr dezent gelöst, also sehr aufgeräumt alles. Kann man überhaupt nichts Negatives sagen. Erinnert euch bitte an den Anfang, da sagte ich, dass hier alles irgendwie vertraut wirkt. Das Appalachian Drifter weist besonders in Bezug auf die Klinge eine große Ähnlichkeit zum Buck 112 auf. Die Abmessungen, die Swedge, also ist wirklich sehr viel Ähnlichkeit da. Das CVV könnte als sehr moderne Interpretation eines Buckknives durchgehen. Ja, Zeit fürs Fazit. Mein Fazit, das ist ein schönes Messer mit einem interessanten Materialmix. Wir haben hier Mikata-Griffschalen, den CPM S35VN Stahl. Da wurde schon mal viel richtig gemacht. Dazu ist es ein Slipjoint-Mechanismus und ein Flipper, also 42 A-konform, schöne Kombination insgesamt. Ein extrem schneidfreudiges Messer, dazu alles sehr dezent gehalten, also wirklich mit der Beschriftung wurde hier
echt gespart. Das sieht man auch selten bei den Markenmessern. Der Neupreis beginnt bei etwa 90 Euro. Dafür bekommt man dann einiges geboten. Im Lieferumfang ist auch diese kleine Tasche dabei. Hier sind Aufkleber von V-Knife und Civivi drin. Hier noch Pflegehinweise und ein Pflegetuch. Also auch das ist wirklich eine feine Sache, kann man nicht sagen. Gut, was gibt es noch zu bemängeln? Man könnte sagen, dieser Clip, der nicht unmontierbar ist, ist vielleicht ein kleiner Kritikpunkt und vielleicht für manchen auch, dass der Slipjoint so leichtgängig ist. Aber ansonsten ein wirklich großartiges Messer. Das war's dann auch. Vielen Dank für eure Aufmerksamkeit. Ich wünsche euch alles Gute, bleibt gesund, bis zum nächsten Mal.